Die Leute fragen mich immer: „Ey Pat, was hast du eigentlich am 12. Januar 2017 gemacht?“ Und ich habe den ganzen Morgen geschafft bis jetzt. Gehe ich schnell etwas zum Mittag kaufen und muss in die Uni. Das Geile ist heute, es hat so übel geregnet heute Morgen. Wirklich, es war so Schneeregen gewesen. Aber gleichzeitig, schau mal dort hin, ah, jetzt sieht man es gar nicht hinter dem Haus. Mega schön scheint die Sonne, wirklich. Richtig gut. Es gibt ein richtig schönes goldiges Licht. Man sieht es hier am Haus ein bisschen. Vielleicht kommt der Frühling ja jetzt. Es ist ja verhältnismäßig warm. Es ist irgendwie, es sind, keine Ahnung, es sind über 10 Grad. Also es ist wirklich, man friert nicht an den Händen. Man braucht keine Kappe, man braucht kein Händchen, man braucht keinen Schal. Richtig geil. Der Salat, der kostet jetzt die Hälfte von dem von vorgestern und schmeckt doppelt so gut. Also falls es jemand interessiert, was man an der Universität so in Mathe macht, wenn man im Bereich Informatik ist, könnte also so etwas da vorkommen. Ist jetzt alles easy schnell gegangen im Vlog, aber dazwischen liegen jetzt etwa 7 Stunden. Es sind gar nicht 7 Stunden, etwa 6 Stunden. Es ist jetzt dann bald 7 am Abend. Jetzt schneide ich den Vlog dann gerade, damit er noch heute rauskommt. Das ist also mein Ziel im Moment. Apropos Ziel. Mein nächstes Ziel auf YouTube sind 200 Abonnenten zu erreichen. Man sollte sich immer höhere Ziele stecken. Darum versuchen wir, 200 bis Ende Monat zu knacken. Geht das? Wäre verdammt geil, wenn ihr mich würdet unterstützen würdet. Ich fühle mich wie so ein Beauty-YouTuber, der um Likes und Abos battelt, aber ich fänd's wirklich geil. Also wenn ihr es noch nicht gemacht habt, drückt unten auf den Abonnieren-Knopf und teilt das Video oder den Kanal vielmehr mit euren Freunden. Das finde ich richtig nice. Und außerdem, das habe ich, glaub, noch nie gesagt, aber in der Videobeschreibung sind meine Links zu Twitter und Instagram, dort bin ich auch mehr oder weniger aktiv. Bis morgen. So, ich habe gerade gesehen, der Vlog ist auch verdammt kurz geworden, weil ich heute einfach aus der Uni und Lernen nichts gemacht habe. Aber darum habe ich gedacht, ich erzähle jetzt von mir zu euch etwas, was ich heute gelernt habe. Und zwar habe ich heute gelernt, dass du, wenn du irgendein Problem hast, egal welche Art das Problem ist, bist du meistens nicht der Einzige, der das Problem hat. Und das habe ich heute festgestellt, weil ich habe etwas nicht können, wo ich schon seit ein paar Jahren dran hocke, wo ich einfach nicht kann, wo mir einfach Grundlagen fehlen. Ich habe heute in der Uni mehrere Leute kennengelernt, weil ich das erzählt habe, dass ich mit dem Schwierigkeiten habe. Und die haben gesagt: „Hey, wir haben alle die gleichen Schwierigkeiten.“ Du weißt wenigstens, du bist nicht der Einzige. Es ist eigentlich immer so, dass es noch mehr Leute gibt, die das gleiche Problem haben. Und wenn man die Leute findet und sich zusammentut, dann kann man auch zusammen an einer Lösung arbeiten. Und das ist viel, viel produktiver, als wenn du es allein versuchst, weil mehrere Köpfe für eine Lösung können eingesetzt werden. Das ist jetzt logisch. Ist ja gleich. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Bis morgen. Ciao.